Im Moment sind alle krank. Überall gibt es Krankheiten. Leider. Corona, nicht nur Corona, aber also virales Fieber. Besonders hier in Nordindien. Ich bin nicht sicher über Südindien vielleicht. Wie ist die Situation da, Rina, in Bengaluru? Gibt es auch sowas? Gerade sind hier alle krank, fast, ja? Es gibt viele solche Fälle. Einige haben Flu und einige haben Corona. In meinem Gebäude haben wir 15 Fälle hier. 15 Fälle in einem Gebäude, mein Gott. Ja, und alle sind von Corona infiziert. Schade. Ja, und manche haben Flu auch, weil es ist ein bisschen kalt heutzutage. Ja, schade. Und jetzt ist alles durcheinander. Wenn man Fieber hat, dann sehen die andere, vielleicht Corona hat er. Und es gibt auch Personen, die Corona haben, aber sie denken, dass, nein, mein Fieber ist ganz normales. Ich habe virales Fieber. Also, das ist also kein Problem. Sie haben virales Fieber oder sie haben Corona, aber sie sind krank. Das sollten Sie verstehen. Vor einigen Tagen, also war ein Student, jetzt seit einer Woche, also sind wir nur online, aber ein Student war da im Institut, er hatte Fieber. Danach hatte ich auch Fieber, mein Gott. Also ich habe den Studenten gefragt, warum bist du dann gekommen? Also du hast Fieber. Er sagte, nein, Sir, mein Fieber ist normales Fieber. Mein Gott, dein Fieber ist normales Fieber. Das ist schon okay, aber du musst nicht unbedingt zum Institut kommen. Oder egal, nicht nur zum Institut. Man sollte andere Menschen nicht treffen, wenn man krank ist. Virales Fieber kann auch durch Kontakte verbreitet, na? Das kann verbreiten. So, Freunde, vielleicht, wenn wir ein bisschen, also nicht so viel momentan arbeiten können, ist das okay. Wir brauchen vielleicht, ja, Pause von der Arbeit. Wir brauchen vielleicht Pause. Und wenn wir haben eigentlich vielleicht nicht das ernsthaft genommen und deshalb haben wir jetzt Corona auch noch einmal eingeladen. Corona ist nicht so schlecht. Corona kommt, wenn wir vielleicht Corona einladen. Automatisch kommt er nicht. Ja? Also ihn muss man einladen, nur dann kommt er. Inzwischen gab es nicht. Also in Indien waren relativ wenige Fälle. Im Westen ist das eigentlich auf die Spitze. Das können wir noch nicht also vorstellen. Was ist die Situation in Amerika? Also vor einigen Tagen haben wir gehört, dass am 2. oder 3. Januar gab es 1 Million Fälle an einem Tag. Man sagt, dass also waren von 2-3 Tagen zusammen, aber trotzdem 1 Million neue Fälle, nicht alle zusammen, neue Fälle. So, diese Zeit ist auch es, also momentan sind alle krank und dann trotzdem wollen sie andere treffen. Ich war überrascht. Also, ich habe Fotos gesehen hier in Jaipur, also am Makar Sankranti Fest. Die Menschen waren auf dem Dach natürlich, aber 10 Personen zusammen und überall. Sie haben das in Gruppen genossen. In keiner Familie, fast. Also es gibt nur heutzutage also 3 oder 4 oder maximal 6 Mitglieder in einer Familie, aber sie haben in Gruppen genossen. 20 Menschen auf dem Dach und überall solche Szene und sie teilen diese Fotos. Sie wollen zeigen, dass wir genießen richtig. Mein Gott. Und dann wurde das wieder also verbreitet, so schnell. Alle sind krank. Schade. Ja, bitte schon, wer beginnt? So,
wir dann wissen auch Bescheid, wie es läuft, wie es in Kalkutta ist, wie ist es in Bengaluru oder in Delhi. So können wir auch dann ein bisschen, ja, uns informieren. Ja, Ankush, bitte schon, dann Sidhu. Ankush first. Ja, klar. Ja, wir können gut hören, bitte schon. Ich wohne in Delhi Stadt, in zentraler Delhi, und es gibt so viele Corona-Videos. Und jeden Tag Corona-Videos steigt. Und das ist nicht gute Nachrichten. Und ich bin der Ansicht, dass Fever auf unserem Leben vorliegt. Weil Saisonal kommt das Fever an und heutzutage hat man Angst, wenn man das Fever bekommt, denkt man, dass Coronavirus ist. Und das Fever ist auch Ursache von Coronavirus. Aber wir können von Coronavirus oder Fever schützen. Und das die große Ursache ist, dass Leute nicht das Regel folgen. Ja, sie können nicht so viele, sie können nicht Vorsitznahme nicht tragen. Das ist auch die große Ursache, dass Leute können Coronavirus einleiten. Ja. Und aber es gibt so viele Tests, wir können von Coronavirus, von Fieber untersuchen. Zum Beispiel, man soll einen Sports treiben. Ja, Sports ist sehr gut für Gesundheit und auch körperlich. Und man hat immer fit bleiben. Ja. Und zweite ist, Leute sollen nicht jeden Tag ähnliche Fertiggerichte essen. Es gibt nicht gute Nahrungsmittel. Und ja, und das ist auch Ursache von Coronavirus. Und man soll seinen Platz immer sauber machen. Ja, weil im Haus oder in Verein gibt es so viele Moskito und Mücken. Und das ist auch große Ursache von Krankheiten. Ja, und aber ich habe auch gesehen, dass in dem Land nicht viele Leute, ich habe auch gesehen, dass in dem Land viele Leute immer fit bleiben, weil es nicht so viele Luftverschmutzung oder es gibt frische Luft oder frische Wasser. Ja, das ist ein großer Vorteil in dem Land. Aber in der Stadt gibt es so viele Luftverschmutzung oder Vermutzung. Und das ist auch eine große Ursache von Fever ist. Ja, und ja, das war alles für mich. Ja schon, vielen Dank. Also, das ist richtig. Also du hast gesagt, dass wir sollten auch dann etwas für die Gesundheit tun. Also Immunsystem verstärken. Das brauchen wir auf jeden Fall. Wenn wir also gutes Immunsystem haben, dann können wir gegen solche Krankheiten kämpfen. Und wenn Sie vielleicht Fieber haben oder einfach Husten haben oder erkältet sind, das bedeutet, Ihr Immunsystem ist schon beschäftigt. Jetzt kann Corona einfach also vielleicht kommen. Wir können nicht, also gleichzeitig, so stark sind wir nicht. Und in den letzten Jahren, mindestens 2-3 Jahren, wir waren meistens zu Hause. Also wir haben nicht regelmäßig Yoga gemacht oder vielleicht zum Fitnessstudio gegangen oder etwas Richtiges konnten wir nicht tun. Und deshalb ist momentan unser Immunsystem nicht so stark wie früher vielleicht. Und deshalb müssen wir extra solche Maßnahmen, ja, wir sollten extra daran Gedanken machen und ja, vielleicht, wenn Sie auch normales Fieber haben und Sie sind draußen aus dem Haus, das bedeutet, es ist jetzt vielleicht einfacher, ein Corona einzuladen. Sie sind schon infiziert, Sie sind schon krank, erkältet. Das heißt, Ihr Immunsystem ist nicht so stark. Deshalb sind Sie erkältet vielleicht, deshalb sind Sie, ja, deshalb haben Sie Fieber. Fieber ist nicht schlecht. Ein Freund von mir sagt, wenn wir Husten oder Fieber haben, das ist also
ein Symbol, dass wir immer noch gesund sind. Unser Immunsystem reagiert so, wenn wir also Erkältung haben und wir husten, das heißt also unser Immunsystem funktioniert gut. Deshalb versucht eigentlich, das System versucht uns wieder gesund zu machen. Wenn wir Fieber haben, das bedeutet, alles ist in Ordnung. Weil Fieber bedeutet also das ist Symptom, dass alles nicht in Ordnung ist. So, wir haben dann eine Chance, wieder uns gesund zu machen. Das ist kein Problem, wenn Sie Fieber haben. Aber wir sollten eigentlich gesundes Essen, wir sollten vermeiden. Dieser Zeit sollten wir nicht viele Menschen also treffen, wenn es nicht so muss ist. Okay, Sanjay, du bist dran und dann Sindhu. Bitte. Hallo, guten Tag alle Freunde. Heutiges Thema ist virales Fieber. Ein virales Fieber ist jedes Fieber, das als Folge einer Virusinfektion auftritt. Viren sind wenige Keime, die sich leicht von Mensch zu Mensch verbreiten. Wenn Sie an einer viralen Erkrankung wie einer Erkältung oder Grippe erkranken, reagiert Ihr Immunsystem, indem es auf Hauptwegen geht. Der Hauptgrund für die schnelle Ausbreitung des Virusfiebers ist eine Infektion, die von einer Person zu anderen reicht. Aufgrund von Virusfieber ist die kranke Person das Problem von Gelenkschmerzen und Halsschmerzen zusammen mit Kopfschmerzen. Außerdem steigt und fällt die Körpertemperatur beim Virusfieber von Zeit zu Zeit schnell. Malaria, Dengue und Corona sind Arten von Virusfieber. Und wenn wir Fieber feststellen, sollten wir so schnell wie möglich einen Arzt aufsuchen. Virusfieber kann durch die Anwendung einiger Hausmittel festgestellt werden. Um dies zu vermeiden, empfehlen Ärzte Ingwerte oder einen Sud aus schwarzem Teer und Nelke mit Basilicumblättern zu trinken. Außerdem wird empfohlen, Giloy zu verwenden und den Körper wird schwach, nachdem längere Zeit im Griff des Fiebers war. Deshalb sollten wir so schnell wie möglich einen Arzt aufsuchen. Das ist alles. Vielen lieben Dank. Also es gibt Kleinigkeiten und wir können das einfach eigentlich im Kopf haben und demgemäß verhalten. Aber es ist schade, dass seit 2-3 Jahren haben wir solche Nachrichten gesehen. Überall haben wir über Corona uns informiert, aber trotzdem tragen wir die Maske nicht richtig. Ich verstehe das nicht, mein Gott. Manche tragen gar nicht. Und auch wenn einige tragen, sie tragen hier. Oh mein Gott, Maske ist für vielleicht Nase, Mund und sie Maske tragen hier. Andere zu zeigen, dass ich Maske habe. Das ist aber sinnlos, auch wenn sie haben. Also wir müssen das richtig tragen. Wir sollten das auch wissen. Ansonsten, also das macht keinen Sinn dann. Das konnten wir noch nicht lernen. Und sie denken manchmal, ja, ich bin stark, mir kann nichts passieren. Mein System funktioniert wunderbar. Vielleicht ist das die Wahrheit, aber wie können wir anderen schaden? Und wir treffen normalerweise unsere Freunde, unsere Nachbarn, unsere Familienmitglieder. Dann schaden wir ihnen eigentlich zuerst. So, das ist nicht fair, dass sie sind stark, aber dann sie schaden anderen. Okay, Sindhu, bitte schon, wie ist die Situation bei dir?
du wohnst in Deutschland, oder? Ja, ja. Ja, bitte. Eigentlich Deutschland Regierung ist auch geben Booster Dose Mhm. und es ist kostenlos. Okay. Gut. Wir bekommen auch hier kostenlos, also diese Dosen, ja, erste, zweite, wir nur kostenlos hier, in Indien auch. Ja, und es gibt viele Fälle, aber ich habe die Nachrichten gesehen, dass nicht nur in Deutschland, aber dann überall im Westen, die Situation ist, also es scheint unter Kontrolle, aber die Fälle gibt es viele. Ja, 50.000 oder 70.000. Deutschland ist also relativ kleines Land, aber da gibt es auch so viele Fälle. Aber Gott sei Dank, alles ist unter Kontrolle und die Regierung macht auch viel. Die Menschen müssen eigentlich helfen. Regierung kann nicht viel eigentlich. Wir haben vielleicht 20 Krankenhäuser in der Stadt. 2000 Krankenhäuser brauchen wir nicht. Das ist auch nicht möglich. Aber wenn alle so falsch verhalten, dann brauchen wir eigentlich, egal sie in Deutschland oder in Amerika oder in China wohnen, also das ist logisch. So viele Krankenhäuser oder so vieles, also so viele extra Sachen haben wir, so viele Betten haben wir nicht im Krankenhaus. Wenn wir alle auf einmal krank werden, dann gibt es eigentlich nichts. Letztes Mal ist das so passiert. Alle waren auf einmal krank und dann gab es keine Betten also im Krankenhaus und dann haben wir gegen die Regierung gesagt, dass die Regierung hat nicht genug. Wir wissen, wenn wir in einer Hochzeit sind, da bekommen wir Roti, Chapati. Aber wie viele Ofen gibt es da? 3, 4, 5? Für 100 Baratis, wir können nicht 100 Ofen haben. Man muss in die Reihe kommen. Ein nach dem anderen bekommen wir. Aber schade, wir müssen verstehen eigentlich, wenn wir und in Corona oder in virales Fieber nur der Kranke oder die Kranke kann helfen. Man muss nur sich isolieren. Zum Beispiel, wenn ich krank bin, dann sollte ich distanzieren. Ich sollte zu Hause bleiben. Nicht andere Menschen. Andere wissen gar nicht, dass ich krank bin. Vielleicht, sie wissen nicht. Und ich kann nicht, ich darf nicht so diese Krankheit verteilen. Wenn ich krank bin, weiß ich mindestens. Also ich soll dann zu Hause bleiben. Und wenn jemand also kommt, ich sollte sagen, ja, also ich bin krank, sie sollten nicht kommen. Oder wenn sie einen Freund besuchen, dann sollten sie auch im Voraus fragen. Also sind alle okay zu Hause? Ist jemand krank? Hat jemand Fieber? Erkältung? So sollten sie extra fragen. Aber bei uns denken manche, also du fragst, sind wir alle krank? Also fragen, sie fühlen manchmal das auch negativ. Sie denken, ja, wir sind krank. Kommst du? Also sie sagen, sie nehmen das ganz persönlich. Sie verstehen nicht, wie gefährlich das sein könnte. In einem Büro von meinem Freund war eigentlich am Samstag eine Person krank. Und ihm wurde schon gesagt, dass also wenn du krank bist, dann solltest du nicht kommen. Aber er kam. Er sagte das, nein, also wie können Sie allein das machen? Wir sind doch nur 4 Personen im Büro. Er hatte Fieber und sie sagten, also jetzt geh nach Hause und nach dem Test war er Corona-positiv. Und jetzt haben alle Angst, oh mein Gott, warum ist er gekommen? Jetzt alle sind getrennt, alle sind in Quarantäne. Sie haben also getroffen, ganzen Tag waren sie zusammen. Er hat ein kleines Büro, nur 2 Zimmer oder so. Und sie alle haben getroffen und jetzt haben alle Angst, oh mein Gott. Er war krank, andere, Gott sei Dank, noch nicht, aber er wollte helfen. Also
diese Hilfe ist keine Hilfe, das ist wirklich ein Fluch. Wir sollten das auch verstehen. Okay, Antesh ist dran. Wer ist noch da? Antesh, hast du schon gesprochen? Ja, Sir. Okay. Nächste Person bitte. Einfach. Sir, ich habe nicht gesprochen. Ja, bitte schon, dann Sindhu. Du kannst zuerst. Guten Tag, guten Tag alle. Heutige Thema ist virales Fieber. Das virale Fieber breitet sich jetzt sehr schnell aus. In Indien hat die dritte Corona-Welle begonnen. Viele Menschen bekommen virales Fieber. Ich denke, die neue Corona-Variante kann der Grund für die Ausbreitung des virales Fieber sein. Normalerweise breitet sich das virales Fieber aus, wenn wir mit einer infizierten Person in Kontakt kommen. Virales Fieber dauern bei manchen Menschen 2 oder 3 Tage und bei manchen eine Woche lang. Die Symptome des virales Fieber sind Husten, Schnupfen, Kopf und Gliederschmerzen. Auch nach einer Impfung erkranken immer noch Menschen virales Fieber. Ich denke, es ist besser, Sozialabstand zu halten und eine Maske zu tragen, wenn man ausgeht. Das ist alles von mir. Ja, richtig. Sie haben recht. Also das wird so verbreitet. Also durch den Mund oder die Nase, wir bekommen dann diese Viren. So, die Nase läuft oder sie husten und dann wird das also weitergegeben. Die Symptome sind fast gleich. So, es ist immer besser, also einfach distanzieren. Ja, next, Priya, bitte schon. Guten Tag, Sir. Guten Guten Tag Tag. alle zusammen. Tag. Heutiges Thema ist Viral Fieber und viele Fieber auch. Der Fiebername gibt mir sehr Angst und heutzutage es gibt viele Fieber und wir sollen nicht zwischen die Fieber konfusieren, weil es gibt viele Fieber, zum Beispiel Viral Fieber, Chikungunya, Corona, Dengue, so und so weiter. So wir sollen erst die Symptome merken und dann sollen wir die Fieber entscheiden. Und wir sollen nie selbst Arzt sein. Viral Fieber dauert 6 bis 7 Tage und man hat voll Körper Muskelschmerzen. Es hat schwache Muskeln und alle Körper werden schwach. Also es hat viele Fieber heutzutage, aber wir sollen nicht zwischen ihm konfusieren. Wir merken die Symptome und danach sollen wir entscheiden. Ein wichtiger Punkt ist, dass wir sollen nicht selbst Arzt sein. In der Corona-Zeit müssen wir sehr klug und vorsichtig. Und wenn wir Kleinfieber haben, sollen wir zum Arzt gehen. Und wir sollen nie selbst Arzt werden. Es ist gefährlich. In der ersten Corona-Welle und zweiten Welle haben wir alle schon die Schadensituation gesehen. Und nach Regierung, dritten Welle wurde da im nächsten 10 Tagen in Neu-Delhi, in Indien. Deshalb sollen wir alle in dem Haus bleiben und wir sollen jeden Tag Kada trinken, ein indisch Getränk,
und sollen wir proper Diet essen und wir sollen auch so Markt und Reformation meiden. Das ist alles von mir. Danke für die Aufmerksamkeit. Vielen lieben Dank, ja, Priya. Also, Freunde, Priya ist auch Ärztin. Deshalb hat sie vielleicht zweimal, dreimal gesagt, nicht, also selbst Arzt werden. Wir sollten das verstehen. Risiko ist da. Und Freunde, ich würde nur dazu sagen, dass zum Beispiel im Haus, wenn jemand krank ist, also da können wir nicht, da dürfen wir nicht so distanzieren. Das ist nicht möglich. Und zum Beispiel Mama ist krank. Und dann ist die Chance für uns, also im Haus zu arbeiten. Normalerweise vielleicht kochen sie nicht, aber wenn Mama krank ist, kochen wir dann auch nicht. Das ist dann unfair. Mama oder, das ist nur ein Beispiel. Also wir sind dann dran. Deshalb gibt es Familie, so wichtig. So, wenn jemand zu Hause krank ist, wir sollten das nicht so, also immer noch gleich verhalten. Wir sollten extra nett werden. Wir sollten sie, ja natürlich, um sie kümmern. Zum Beispiel, wir sollten kochen oder was wir machen können, sollten wir machen. Ansonsten ist die Familie, Mama sollte fühlen, dass auch wenn ich krank bin, sind andere Personen da. So, bitte, das ist sehr wichtig. Da werden die Beziehungen auch, man vergisst das nicht, wenn wir helfen oder nicht helfen. Besonders in solchen Zeiten. Normalerweise brauchen wir andere nicht. Wir machen selbst. Wir sind, ja, selbstständig normalerweise. Aber dieser Zeit braucht man uns. Die Familienmitglieder brauchen uns. Sie brauchen Hilfe. So bitte, wenn jemand krank ist, dann sofort zum Arzt. Ihn oder sie bringen oder testen lassen oder ja, zu Hause auch im Haushalt ja, extra arbeiten. Bitte. Okay, na, und andere Freunde, wer ist jetzt dran? Bitte schon. Gerne sollten Sie sagen, was Sie im Kopf haben. Okay. Ja. Ist jemand da? Ja, das ist bin nicht krank. Also das Thema ist scheint nicht so aktuell, hat man das Gefühl. Aber Sie sind jetzt dran. Also alle schon in der Nachbarschaft sind. Ja, bitte. In der Nachbarschaft sind alle schon krank. Jetzt sind Sie dran, wenn Sie darauf nicht achten. Ja, Deepak. Guten Tag alle zusammen. Heute ist Thema Verlesgeber. Maßnahmen zur Vermeidung von Infektionskrankheiten. Impfungen und Tests zur Vorbeugung von Infektionskrankheiten sollten wir den Körper und unsere Kleidung täglich sauber halten. Augen und Nase und andere Körperteile besonders reinigen, Wasser abkochen und filtern. Und getrunken werden kontaminierte Nahrung sollte vermeiden werden. Fliegen sollten nicht auf Nahrung sitzen abgestanden. Nahrung sollte nicht gegessen werden, wenn die Arbeit getan ist, zum Patienten zu gehen, dann sein Blut, Stuhl, Urin, Niesen, Schleim, Uswe sollte vom Patienten
vergehalten werden, das Irrgarten innere Maske beim Gehen zum Patienten heutzutage werden viele Krankheiten getestet. Es gibt auch ein Im- Impfsystem, das zur eigen Seite geimpft werden sollte. Es gibt viele Beispiele für saisonale Krankheiten, Keuchhusten, Swineflu, Majoran, Reutlingen, Draußenfieber, Chikungunya, Dengue, Malaria, Typhus, Lebensmittelvergiftung. TB und Coronavirus haben ebenfalls eine saisonale Form angenommen. Das ist alles. Ja, klar, sehr schön. So, richtig Verhalten und Sauberkeit. Wir sollten Wert legen. So, Wert legen auf Sauberkeit, auf Gesundheit, richtige Nahrung und ja, Immunität. Das alles sollte man im Kopf haben und extra diese Zeit. Okay, next. Will noch jemand über das Thema sprechen? Ohne Angst dürfen Sie sagen, Freunde. Himanshu, bitte. Guten Tag alle. Heute Thema virales Fieber. Fieber ist oft ein Zeichen dafür, dass Ihre Körperliegen eine Wehrerkrankheit oder virale Infektion ankommt, die durch eine zugebende liegende für unsere Krankung versagt wird eine Vielzahl von seinen Infektion kann dann manchen Menschen betreffen. Von der Erkältung bis zur Grippe, aber einige Verunsplikation, wie zum Beispiel Dengue-Fieber, können ohne Fieber verursachen. Fieber wird darauf eine Infektion mit einem Virus verursacht. Viren sind sehr klein. Die Infektion und vermehren sich in den Zellen Ihres Körpers. Fieber ist die Art und Weise, wie Ihr Körper das bekommt. Viele Viren reagieren empfindlich auf Tarnwellen der Organe, so dass eine Polizeianzeige ihr Körpertemperatur sie weniger abfällig für das Virus macht. Das ist alles von mir. Danke. Bitte schon, sehr gut. So, Freunde, wir sollten das nicht einfach leicht nehmen. Wir können nicht sagen, dass ich habe nur Fieber oder nur Erkältung. Sie wissen nicht. Also das scheint manchmal einfach, aber dann kann das auch andere Krankheiten einladen. Dann wird das gefährlich. Dann wird das problematisch. Sie sind wichtig. Also vielleicht für die Welt nicht, aber mindestens für Ihre Familie. Also ich bin wichtig für meine Familie. Sie sind wichtig natürlich für Ihre Familie. Die Familie fällt Ihnen, wenn Sie sterben. Ja. Also für unsere Familie sind wir wichtig. Für andere sind wir nur Nummer vielleicht. Für Politiker oder für die ganze Welt. Aber wenn wir existieren, können vielleicht der Familie helfen.
Wenn wir existieren, nur dann können wir was machen. So schützen, ja, und bitte passen Sie auf sie auf, ansonsten wird das zu spät. Und in letzten Monaten oder Jahren ist alles nicht in Ordnung. Das wissen wir. So, wenn Sie draußen gehen oder auch zu Hause bleiben, dann sollten wir auch demgemäß verhalten, Freunde. Unsere Familie mindestens. Und wir auch. Wir sind gute Bürger. So gute Bürger schaden nicht anderen, na? Wir schaden auch nicht selbst. So ich weiß, in meiner Familie also hatten die Menschen solche Fehler, nur dann kann man das richtig erkennen. Ich hatte Fieber am Wochenende und dann weiß ich, Fieber kann auch gefährlich sein. Gott sei Dank, das war nur Fieber, aber wir alle waren also so plötzlich in Panik. Oh mein Gott, was ist passiert? Ein nach dem anderen, alle Familienmitglieder waren da im Griff. Aber es ist eigentlich nur besser, wenn Sie noch sowas nicht haben. Sie sollten nicht experimentieren. Okay, lass mich checken, ob ich genug Immunität habe oder nicht. So darf man nicht. Vielleicht wollen Sie nur ein Fieber haben und das ist dann Corona. Und das kann auch unterschiedlich reagieren. Es ist möglich, dass eine Person ist ganz okay, auch nach Corona, und Person 2 stirbt. Aber sind wir Person 1 oder 2? Das können wir nicht sagen. So, Freunde, es ist ja intelligent, richtig zu verhalten und sich gesund zu halten. Vielen lieben Dank. Ich denke, wir haben schon alle genug geredet, und ja, ich kann nur wünschen, so, sei gesund, sei glücklich. Nur, also passen Sie auf sich, dann können Sie auch der Familie oder den Freunden helfen. Vielen lieben Dank. Ja. Danke, Sir. Ja, bitte schon. Vielen Dank, Sir. Ja, Bis bitte. morgen. Bis morgen.